Hey Leute, Techniker hier. Es ist wieder mal Zeit für ein Bildprojekt hier auf dem Kanal und zusammen mit Endorphi bzw. dank Endorphi haben wir hier die Möglichkeit, heute im Endorphi RX 500 zu bauen. Ein Case, was mit gutem Airflow daherkommt, ein gutes Preis-Leistungs-Verhältnis, vorinstalliertem RGB, eine Endorphi AIO werden wir hier auch noch anwenden und ein Endorphi Netzteil. Das alles soll uns ermöglichen, hier einen relativ günstigen Bild hinzubekommen, der dann doch durch Kreativität und durch Auswahl der Komponenten und durch ein paar Folien hier und da zu einem ganz besonderen Projekt wird, der in Richtung Steampunk gehen soll, beziehungsweise Intel Alchemist hat auch da ein bisschen eine kleine Rolle gespielt am Design, weil wir hier auch zum allerersten Mal mit der Intel Arc Grafikkarte bauen. Und das Ganze freut mich sehr, heute euch dieses Projekt zusammen mit Endorphi vorstellen zu dürfen. Los geht's! I don't wanna fight anymore. Just turn around and leave me. The tear in my eye drops on the floor alongside my speed. My knees are drenching in the blood I spill just to get here. When I look around me, everything I had went up in flames. My lonely way. Endlich bauen wir ein Intel Arc System und das Ganze auch noch in einem Endorphi RX 500. Der heutige Sponsor des Videos Endorphi, nur so viel zur Transparenz, die haben uns ermöglicht, hier einen relativ günstigen Bild mal zu machen, aber mit einer guten Auswahl an Komponenten und vor allem eine sehr durchdachte Auswahl an Komponenten. Wir werden ein paar Worte über das Case verlieren wollen und auch über die AIO, genauso wie über das Netzteil. Das sind die Komponenten, die von Endorphi kommen. Als allererstes das Case. Endorphi RX 500 ist einfach ein Case, was per se schon mit einem wahnsinnigen Airflow daherkommt. Wir sprechen hier über 4 vorinstallierte 140 mm ARGB-Lüfter, und zwar 3 in der Front und einen hinten. Dadurch schon mal per se schon mal einen verdammt guten Airflow, und dann kommt noch natürlich die Endorphi Navis 280 mm Radiator AIO, die wir on top verbauen werden, um einfach diesen kleinen, relativ kompakten, relativ günstigen Case, wir sprechen hier beim Case über 100 Euro, schon vorinstallierte Lüfter hat und hier einen wahnsinnig guten Airflow hinbekommt, egal welche Grafikkarte und welche CPU man hier kühlen möchte. Und natürlich tut dann die Navis mit dem 280 mm Radiator den Rest. Die Aufgabe ist nicht schwer für die Navis, und zwar werden wir heute nämlich nur ein Intel i5 14500 verbauen. Es soll hier ein relativ günstiger Budget-Bild sozusagen werden, und Endorphi liefert einfach hier die Grundlage dafür, sich mit relativ wenig Geld trotzdem ein verdammt gutes System hinzustellen. Wie gesagt, der Airflow hier würde auch extrem größere CPUs, vor allem die Navis AIO, wegkühlen können oder auch größere Grafikkarten beherbergen können. Wir werden heute aber eine relativ kleine Grafikkarte hier bewusst verbauen. Es geht um die Intel Arc. Zum einen haben wir die hier auf dem Kanal noch nie verbaut, und zum anderen fand ich dass die ästhetisch zu diesem ganzen Steampunk und Alchemist-Projekt, ich wollte das Ganze ein bisschen so verbinden, von der Ideologie her ganz gut reingepasst hat und diese von der Ästhetik her auch nochmal mit einer Backplate vom lieben RGB Plates verschönert worden ist. Bei der Mainboard-Wahl wollte ich nicht das günstigste und das hässlichste Mainboard überhaupt nehmen, sondern hier als Grundlage für den i5 14500 trotzdem ein relativ cooles Mainboard nehmen, und zwar geht es hier um die ProArt-Serie von Asus, die auch nochmal hier ihren goldenen Touch, der eben zu dieser ganzen Steampunk-Thematik passt, hier noch mit reinnehmen. Wir sprechen hier über ein B760 Creator Wi-Fi Asus ProArt Board. Und hier dann auch nochmal mit 2x16 GB ASCAD RAM, und zwar den Bragi RAM mit dieser schönen, wahnsinnig schönen Spiegelung mit 6400 MHz. Da auch nochmal in Platz finden, 1 TB NVMe haben wir hier auch nochmal mit reingepackt. Und das Ganze auch ein bisschen ästhetisch aufgepimpt. Egal, ob es jetzt die Folien sind, die wir hier benutzt haben, das schöne ProArt-Logo, Intel Arc-Logo, das schöne Endorphi-Logo, zusammen mit den ganzen Alchemie-Symbolen. Das Ganze ist angelehnt an die Intel Arc Grafikkarte mit der Architektur Alchemist, die wir hier haben.
habe ich schon so ein grobes Bild, wie das Ganze aussehen soll, im Kopf gehabt und so haben wir es auch umgesetzt. Beim Netzteil ist es so, dass Andorfi eigene Netzteilserien hat, über die wir auch sprechen sollten. Es geht um die Supremo Netzteile. Hier haben wir das Gold. Wir haben 1000 Watt verbaut. Ihr werdet euch fragen, 1000 Watt hätte kein Mensch gebraucht. Das ist vollkommen richtig, denn die Grafikkarte bedient sich mit 190 Watt ohne Probleme. Auch mit einem 750 Watt Netzteil oder so wäre hier besser dimensioniert gewesen. Allerdings ist es so, dass die Andorfi Netzteile irgendwie, als wir bestellt haben, hier einfach 3-4 Euro, glaube ich, mehr gekostet hat, das 1000 Watt Netzteil, und das nimmt man natürlich mit, um natürlich ein Upgrade von einem System eben einfacher zu ermöglichen. Und wenn das Netzteil und das Gehäuse, was es hier auch so ist, und auch die AIO passt, kann man dann zu einem späteren Zeitpunkt ohne Probleme natürlich CPU und Grafikkarte upgraden. Wobei hier gesagt sei, dass das die letzte Intel-Generation ist, leider, die den Sockel 1700 unterstützen wird, und von daher ist hier der Upgrade von der CPU vielleicht etwas komplexer gestrickt. Dennoch ist die Wahl der CPU und der Grafikkarte natürlich dafür ausschlaggebend, dass wir zusammen mit den Andorfi-Komponenten natürlich einen relativ günstigen Bild hier hinbekommen. Ich habe es jetzt nicht in Geizhals nachgestellt, aber ich würde jetzt grob im Kopf zusammenrechnen, dass es ungefähr ein 1200 Euro Bild ist. Vielleicht noch hier, da die Folien und solche Sachen auch nochmal mit einberechnen und die kleinen Decals, die wir noch dazu bestellt haben, sozusagen, um das Ding zu schmücken. Ein relativ günstiges Einstiegssystem ist mit dann doch einer etwas besonderen Optik. Ich würde vorschlagen, dass wir uns jetzt das ganze Projekt mal gemeinsam anschauen und dann sprechen wir uns auch nochmal über einige Feinheiten, die hier zu diesem Projekt besonders zu erwähnen sind, oder nämlich besonders auch Andorfi technisch natürlich, und der Rahmen, auch eine sehr schöne Wahl, interessieren, und natürlich auch das Intel Arc Phänomen. Wie gut schneidet jetzt so eine 750er Arc Grafikkarte ab? Ist es jetzt mehr als nur ein Full HD Gaming PC oder kriegt man gerade so Full HD zum Laufen? Wie läuft es mit Intel aktuell? Das Ganze machen wir jetzt gemeinsam. Los geht's! I don't wanna fight anymore. Just turn around and leave me. The tear in my eye drops on the floor alongside my speed. My knees are drenching in the blood I spill just to get in. When I look around me, everything I had went up in flames. My lonely way. When I look around me, everything I had went up in flames. My lonely way. I never pray to God anymore. I'd rather no one hurt me. Redemption, I have waited for you to come and drown all my sin. My knees are drenching in the blood I spill just to get in. When I look around me, everything I
Everything I had went up in flames. My lonely way. Wie ihr gesehen habt, haben wir hier das komplette Setup. Also ihr kennt mich ja, ich will immer da etwas Besonderes, eine komplette Atmosphäre daraus kreieren, und da danke ich auch nochmal Endorphi Deutschland, dass wir hier die Möglichkeit hatten, auch Maus und Tastatur von Endorphi hier zu haben. Mauspad, genauso wie den schönen Stuhl, wo ich hier drauf sitzen darf von Endorphi, um einfach diese komplette Endorphi-like Kulisse zu haben. Die Tastatur haben wir gemoddet, hier haben wir das gute Stück, ich hole die mal runter. So. Hier haben wir die schöne Thoctica L Wireless, die auch nochmal zusätzlich mit Custom Keycaps von CableMod auch nochmal gemoddet ist, und auch hier mit diesen goldenen zusätzlichen Decals, die zusätzlich natürlich zu einem kompletten Setup passen sollen. Ästhetisch ist es so, dass es die Pro Art Serie das Hauptaugenmerk sein soll von Asus, also dieses schöne B67 Mainboard mit extrem vielen USB-Anschlüssen mit einem relativ guten Preis-Leistungs-Verhältnis von 200 Euro. Hätte man auch anders investieren können. Es geht aber hier nicht heute um ein Preis-Leistungsbild. Wie bereits gesagt, es sollte was Besonderes werden, ohne extrem viel Geld in die Hand zu nehmen. i5 14500. Die Intel CPU sollte auch hier größere Grafikkarten ermöglichen, selbst 4070 Ti's, ohne hier in einen Bottleneck zu laufen. Das Ganze soll natürlich jetzt eine Full HD Gaming Maschine werden und auch, wie gesagt, relativ wenig Geld kosten. Das Intel RX 500 Case ist das, was es auch ermöglicht. Wir sprechen hier über einen 100 Euro Case, wo man keine zusätzlichen Lüfter kaufen soll. Und das ist auch das Hauptaugenmerk. Es gibt sehr viele Leute, die verzetteln sich gerne. Ah, schön, das Case kostet ja nur irgendwie 140 Euro und das sieht super toll aus. Und ja, ich brauche da irgendwie noch einen Lüfter. Das ist das, was am meisten Geld frisst bei solchen Konfigurationen. Und hier im RX 500 4 vorinstallierte 140 mm Lüfter, super leise. Also wir haben die zum Teil mit 600 Umdrehungen laufen lassen, wo sie kaum bis gar nicht hörbar sind, um hier genügend Lüfter in das System reinzuholen. Die Nevis F280, etwas überdimensioniert für den i5 14500, werden viele Leute sagen, aber wir wollten ein extrem leises System bekommen. Und das machen die 140 mm Lüfter bzw. 280 mm Radiator. Die Pumpe von Endorphi ist auch extrem leise, das heißt, das komplette System ist eigentlich auf extrem leise ausgelegt. Einziges Manko ist die Intel Arc Grafikkarte. Denn diese hat relativ kleine Lüfter, die auch bei relativ hohen Temperaturen leider, die der Grafikchip erreicht, relativ schnell drehen müssen. Ich werde jetzt auch nochmal einblenden, dass die hier der GPU-Chip zum Teil bis zu 80 Grad hochgeht. Das Ganze liegt nicht am Airflow vom Case, sondern es liegt an der Intel Arc Architektur, dass hier so hohe Temperaturen erreicht werden und hier diese kleinen Lüfter extrem laut drehen müssen. Also so in dieser Konstellation würde ich es nicht nochmal machen, sagen wir es mal so. Das war ein Design- und ästhetisches Phänomen, das wir hier auf eine Intel Arc Grafikkarte gesetzt haben. Schöner hätte ich hier zum Beispiel eine 4070 oder 4060 Ti von Asus, und zwar eine Pro Art gesehen, aber hier sollte das Ganze in einem relativ günstigen Spektrum und auch ein bisschen ästhetisch ansprechend präsentiert werden. Ein ganz großes Dankeschön für diese Ästhetik, die geschaffen worden ist, geht raus an den lieben RGB Plates. Der hat mir sowohl die Folien als auch die Grafikkarten-Backplate zur Verfügung gestellt. Die Grafikkarte sieht per se schon so mal nicht schlecht aus, die Backplate ist vielleicht nicht so schön. Die Originale von der Intel Arc vom Referenzdesign, aber hier mit diesem Pro Art Logo und das Ganze eben passend zum Mainboard auch nochmal geschaffen. Wirklich wahnsinniges Dankeschön an RGB Plates, genauso für die Folien, die genauso umgesetzt worden sind, wie ich es mir vorgestellt habe. Wir haben hier Alchemie-Symbole genommen, wir haben hier ein paar von innen beklebt, die Symbole, wir haben das Endorphi dann vorne oben drauf, genauso wie das Pro Art und auch den Totenkopf, der kommt auch nochmal von innen, um einfach in diesen Folien, die wir aufgeklebt haben, eine Dreidimensionalität etwas reinzubringen. Das ist auch ganz gut gelungen, dass die ganzen Alchemie-Symbole hinten dran leicht durch das Tint vom Glas verschwimmen sozusagen und dann das Hauptaugenmerk auf Endorphi und dem Pro Art Schriftzug und dem Intel Arc Schriftzug gesetzt werden.
Manchmal kann man mit Kleinigkeiten sehr viel erreichen mit der Ästhetik. Also selbst günstige Projekte können zu was ganz Besonderem für die eigenen Person hervorgehoben werden. Und genauso ist es auch in diesem Fall. Ein paar Folien, ein paar Euro, eine GPU-Backplate kostet jetzt auch nicht so unbedingt die Welt. Und dann noch eben, ja, weil ihr werdet euch bestimmt fragen, was diese komischen goldenen und silbernen und bronzefarbenen Dingern sind, die wir benutzt haben, um die Grafikkarte, zum Beispiel die Kabel, die zur Grafikkarte gehen, zu verstecken oder die I/O-Schläuche zu schmücken. Das Ganze sind Knochenfingerringe, also sind diese, die diese Gothics manchmal irgendwie an den Finger haben wir hier gekauft, um das Ganze auch nochmal auszuschmücken, und das Ganze waren ein paar Euro irgendwie bei Amazon, und genau das ist das, was so ein System, sage ich mal, ausmacht, einfach durch Kreativität kleine Feinheiten, kleine Akzente zu setzen, die dann das Gesamtbild und das Gesamtsystem sehr schön machen. Großartig auch die RAM-Wahl, also es ist hier ein Asgard Bragi RAM, der hier im deutschsprachigen Raum kaum bis gar nicht verfügbar ist, leider. Dennoch habe ich hier einen guten Kontakt und feiere diesen RAM sehr, denn er ist sehr ausgefallen in seiner Optik und passend zu diesem Projekt. So einen komplett spiegelnden Bragi RAM mit 6400 MHz, 2x16 GB. Ich hoffe, dass dieser Hersteller bald nach Deutschland kommt. Endorphi wird uns noch weiter begleiten hier auf dem Kanal. Ich freue mich sehr, denn wir haben auch ein größeres Projekt geplant, und natürlich auch dadurch, dass mir das RX 500 so extrem gut gefallen hat und keine Wünsche übrig gelassen hat, habe ich mich dafür entschieden, auch mir mal das Endorphi RX 700 demnächst anzuschauen. Hier werden wir aber das krasse Gegenteil machen. Wir werden hier nicht auf Budget gehen, sondern wirklich ein extrem hochwertiges System hinzimmern. Über die Komponentenauswahl bin ich mir noch nicht ganz schlüssig. Lasst mir hier unten da, welche Endorphi RX 700 Komponenten ihr würdig für dieses Case haltet, was ihr gerne sehen würdet, und ich versuche es dann natürlich genauso umzusetzen. Vielen Dank an Endorphi Deutschland für die Möglichkeit, heute dieses Projekt hier vorstellen zu dürfen. Ach so, viele Leute werden sich bestimmt fragen, woher diese geile Maske kommt. Das ist aus Dishonored, die Collectors Edition, die Maske von Corvo, und da haben wir einfach vorne dran eben auch nochmal so ein Magnet hingemacht, wo man die Maske so einhängen kann, um das Ganze auch nochmal was ein bisschen Besonderes vom gesamten System her, vom gesamten Setup her zu machen. Und ja, manchmal sind es solche Kleinigkeiten, die so ein System zu was Besonderem machen, und das sollte das heutige Video aussagen. Wir sehen uns, bis zum nächsten Mal. Ciao! I don't wanna fight anymore. Just turn around and leave me. The tear in my eye drops on the floor alongside my speech.